Stell dir das vor. Das Jahr ist 476 nach Christus. Das mächtigste Reich, das die Welt je gesehen hat, liegt in Trümmern. Aber wie konnte das passieren? Wie konnte ein Imperium, das von Britannien bis Ägypten reichte, einfach so verschwinden? Kleiner Hinweis: Es waren nicht nur Barbaren mit Äxten. Die wahre Geschichte ist vielschichtiger und ehrlich gesagt auch ein bisschen absurd. Spulen wir zurück ins 2. Jahrhundert, als Rom auf dem Höhepunkt seiner Macht war. Das war die Zeit der Pax Romana. Fast 200 Jahre Frieden und Wohlstand. Das Leben war erstaunlich modern. Fließendes Wasser, Fußbodenheizung, sogar öffentliche Toiletten, die quasi soziale Treffpunkte waren. Von den nebligen Küsten Britanniens bis zu den sonnigen Ufern des Nils war Rom der unangefochtene Superstar der Antike. Diese Errungenschaften sorgten für Stabilität und einen kaum vorstellbaren Reichtum. Aber dann fing das Kartenhaus an zu wackeln. Und zwar gewaltig. Willkommen in der Krise des 3. Jahrhunderts. Stell dir vor, du hast innerhalb von 50 Jahren 20 verschiedene Kaiser. Das ist wie ein tödliches Spiel Reise nach Jerusalem um den Thron. Die meisten Herrscher blieben kürzer im Amt, als ein Badewasser zum Abkühlen braucht. Und die Wirtschaft? Ein einziges Desaster. Die Inflation war so schlimm, dass wertlose Münzen kaum noch zum Einkaufen taugten. Gleichzeitig drängten germanische Stämme an die Grenzen im Norden. Und das Perserreich im Osten war ein ständiger Unruheherd. Der eigentliche Wendepunkt kam 378 nach Christus in der Schlacht von Adrianopel. Eine vernichtende Niederlage für die römische Armee, von der sie sich nie wirklich erholte. Alle Reformversuche danach waren, als würde man versuchen, ein sinkendes Schiff mit Klebeband zu flicken. Und dann im Jahr 410 geschah das Undenkbare. Rom selbst wurde von den Westgoten geplündert. Für die Menschen damals war das ein Schock, vergleichbar damit, als würde heute der Eiffelturm gestohlen werden. Das Vertrauen in die unbesiegbare Macht Roms war dahin. Der letzte weströmische Kaiser, ein junger Mann namens Romulus Augustulus, wurde 476 dann einfach abgesetzt. Man könnte sagen, er wurde als Kaiser gefeuert. Ein ziemlich unspektakuläres Ende für ein so gewaltiges Reich. Aber war das wirklich das Ende? Die ganze Geschichte von der barbarischen Invasion ist eine starke Vereinfachung. Diese Völker waren seit Jahrhunderten Nachbarn, Handelspartner und oft sogar Soldaten im römischen Heer. Sie waren eher wie begeisterte Fans, die den Fanclub übernommen haben und viele römische Strukturen beibehielten. Und vergessen wir nicht, das Oströmische Reich, auch Byzanz genannt, machte einfach weiter. Und das für weitere 1000 Jahre. Der Übergang vom Römischen Reich zum mittelalterlichen Europa war kein abrupter Schalter, der umgelegt wurde. Es war eher wie ein sehr, sehr langsames Software-Update, das Jahrhunderte dauerte. Roms Erbe lebt bis heute weiter. In unseren Gesetzen, unserer Architektur, unseren Sprachen. Vielleicht ist Rom also gar nicht wirklich untergegangen. Vielleicht hat es nur seinen Beziehungsstatus geändert. Es ist kompliziert. Wenn dir also das nächste Mal jemand von Bleirohren oder dekadenten Orgien als Untergangsgrund erzählt, weißt du besser. Es war eher eine Unternehmenssanierung, die spektakulär aus dem Ruder gelaufen ist.